Ey Jungs! Ja? Video fängt an! Lama Squad! Lama Squad! Lama Squad! Tchede! Hey Freunde und Freunde, willkommen zu uns auf dem Lama Squad Kanal und meine Anmut wird gefühlt immer schneller weshalb ich immer mehr rein stottere Heute gibt es das versprochene Spindvideo Ja Viele haben drauf gewartet, viele haben immer wieder nachgefragt und jetzt gibt es das Gut, fangen wir an mit Windläuferin Echo, die war ja irgendwie für so ein komisches Ding, das ist mal im Spind drinne, dann haben wir Vorhutkämpferin Banshee Schimmerspezialistin Schlafanzugschlechterin Schatter... ja, Schatterente, genau die Schnatterente Shadowvollstrecker oder der Franz Taucherin Crystal Vintage Ramirez Rote Jade mit allen Styles, weil die alle kostenlos waren also... Palm Patrouille, originaler Renegade originale Headhunter Newcomer Spitfire Mustersoldatin John ist sie der Erste Klassiker Hawk Crystal Maney Maranello Rennfahrer Modena Ikone Huddle Heldin Ghostvollstrecker Gewinn Generalin Erste Wildcat Champion Brainiac Vespier Centurio Zorgochon Zündkerzenkünstlerin Echt krank Schwerer Name Aura Boxenstop Wellenbrecher Upload Turk Springflut Traum Test Sucher Pitstop Roboray Schädeline Skeletarer Sperrveteranen Strandbomber Party Trooper mit allen Styles die es bisher gab den kann man ja immer noch bekommen aber diese beiden Styles waren ja wirklich exclusive die kann man nicht mehr bekommen soweit ich das weiß Modicher Mopser Maskierter Zorn Mammutmaroderin Lockbot Lebkuchenmaroderin Herzchen Iris Joy Komplex Kyra Lars Haze Glitzernde Streiterin Ich weiß gar nicht mehr wie selten das ist aber ich meine der wäre mal ziemlich selten gewesen Genesung Toxin in allen Varianten Funkelfrost Flobber Financia Falux aus dem damaligen Free Fortnite Turnier Dizzy Dummy Dankria Dynamo Etheria Fanatica Diamond Diva Ihr seht ja auch immer welche meine Mainskins sind wenn ihr hier diese Favoritenmarken seht Cyber Soldat Codename Elf Chiara Busch Ranger Breakpoint Yonda Auch in allen Varianten natürlich Leute Äh Jeehaw Zück in allen Varianten Auftragsklima Backstage Pass Bergschlägerin Sturzgefahr in beiden Varianten Xenomorph Ex-Meister in allen Varianten Wolkenpilotin Willow Fukuhila Fatzke Violetter Typ Ursprung des Chaos Vega Auch in allen Varianten Verderbte Arachne Verderbte Einsicht Verderbter Shogun Tropenwucht Zoe Teentina auf Fullgold Tilted Technique Tilted Technique in allen Varianten Taucher Jonacy in allen Varianten Tarana in allen Varianten Sunny in allen Varianten Siona in allen Varianten Sky leider nicht mehr auf Full Gold bekommen weil ich hab ab Season 2, also Season 2 Chapter 2 war so eine Season ich bin absolut nicht auf Level gegangen, ich war froh, dass ich bis hier überhaupt gekommen bin, es war schon überhaupt schwer genug Snake Eyes, Summer Sky Spitzenstürmerin Stratos in beiden Varianten Schwefeltyran Schneemando mein jetziger Main Skin, den ich die ganze Zeit spiele die Schattenagentin mit beiden Varianten, die es hier gibt Charlie, Schädeltrooper sogar mit der neuen Gold Variante Schädeleinheit Anführer Reese in allen Varianten Rennfieber Rick Sanchez voll Roter Räscher der Royale Bomber, immer noch mein teuerster Skin aus dem ganzen Ding hier Sanktum auch mit der neuen Variante die heute nach dem Update kam beziehungsweise nach dem Update was jetzt kam ohne Charlie ohne Käppchen Ocean in allen Varianten Neoverza Nachtglanz Nachtbomber Maeve in allen Varianten Mechamorti in allen Varianten Meisterschlüssel in allen Varianten Mitte Nacht Düsternis Modische Arachne Muskelkater Muskelkater in allen Varianten Man Cake in allen Varianten hier ist die Nullpunkt Dingens Lyra Lömer Lexer auch in allen Varianten Leutnant Immergrün Lama Bro Klapperschlange auch in beiden Varianten aus Season 8 noch Knochenverwüstung Knochenboss Kondor in allen Varianten Koa in allen Varianten Kunia Klamottencaptain Kit in allen Varianten Killerküken in allen Varianten Kenji Jules in allen Varianten JB Schimponsky auch auf Max die Ghoul Trooperin der Gnash Grave Grind in allen Varianten weil ihr die ja mittlerweile einfach so bekommst Gagimon auf allen Varianten Iso Funkelmeisterin auf allen Varianten Format Was? Formationsverfechterin Genau Flammenwolf Fischschädelchen Ich meine man kriegt doch hier sogar noch irgendwie eine Goldvariante frage ich mich wann Finsterlicht Fashion Banshee Doppelagent Wildcard Doppelagent Stillschweigen Alan Ripley Amber in beiden Varianten Ewiger Reisender in allen Varianten Fabio Funkelmene auf Max Doppelagent des Chaos Dr. Sloan auf Max natürlich Derby Dynamo Der gute Doktor absolut ich weiß nicht ich fühle den Skin einfach weil er so absolut dumm ist Demi in beiden Varianten Delirum Cartoon Fisch habe ich immer noch nicht alle frei aber die sind ja auch erst mal reingekommen Katrina Charlotte auf Max Cloaked Shadow Clutch Deimos Cameo Chick Bunker Journey auf beiden Varianten genauso wie hier die natürlich auch Brutus auf Full Gold die Banane ja habe ich leider die Goldvariante nicht Agent Jones auf allen Varianten Advents Agitator Sorana Spire Assessor Max Thorin Max Ultimarritzer auf allen Varianten Vendetta auf allen Varianten Eldbolt Scratch Max Singularität in allen Varianten die hier waren ja damals keine Ahnung wie man die nochmal bekommen hat ich glaube man müsste irgendwelche Helme sammeln Sentinel auf beiden Varianten Schwarzherz Max Ruin Rocks Max Ra's natürlich auch Max Chimera Max alles geholt jede einzelne Wochendingens und jede einzelne Kiste geöffnet super anstrengend super nervig bitte nie wieder Epic Games Mechakuschel äh Meisterin Menace Max ich weiß immer noch nicht warum er ihm die Rüstung nicht geben kann in der Variante Midas auf Fullgold Midas Rex Predator Joey Max Hybrid Max Galaxy Späherin Fusion auch auf allen Varianten Firebrand Fate Max Ailey Ausrüstung Ausrüstungsspezialistin Maya Hätte ich die lieber mal anders gemacht Bingerella Max Catalyst natürlich auch Max Der Wissenschaftler auch auf der weißen Variante Ewige Ritterin Max Siv Trooper Kylo Ren Mandalorianer Max auch absolut anstrengend aber ich hab's hinbekommen Glibber Matsch auch auf allen Varianten Schatten Vogel Schatten Schädeline Schatten Sakria Schatten Ruby Perfekter Schatten Wolverine Max Venom Tony Stark Max Silver Surfer Starlord Storm Taskmaster Thanos Thor of Max Shang-Chi Psylocke Mystique Max Loki Laufei-Son Jennifer Walters Grooge Max Daredevil Doctor Doom Diamond Domino Eddie Brock Gamora Ghost Rider Carnage Maximum natürlich Captain Marvel Captain America Cable Blade Black Widow Black Panther Ant-Man und Deadpool Max Zu den Marvel Skins muss ich sagen ich habe jeden einzelnen Marvel Skin meine ich außer Black Widow also von Season 10 oder Season 8 oder was auf jeden Fall die alte Black Widow fehlt mir und die beiden Deadpool Crossover ja erklärt sich selber warum aber sonst meine ich hätte ich jeden anderen Marvel Skin die Variante von dem komischen Monster was reingekommen ist das zähle ich jetzt einfach mal nicht mit weil es kein richtiger Skin ist sondern immer eine Variante Vulkanisches Omen Vulkanischer Ragnarök Röstmeister Glühende Kunir Vulkanischer Schlachtenhund Vulkanische Willküre Inferner Tune Squad LeBron Oh lol der hat mehrere Styles hoch Travis Scott TheGraph G keine Ahnung habe ich mir geholt weil keine Ahnung Ninja Neymar Junior von beiden Varianten Lucifruit LeBron James auf Full Gold auch wenn das nicht Full Gold ist aber ist halt Lachlan J Balvin und ich finde immer noch das ist absolut der geilste Style davon auch wenn viele wahrscheinlich LGBTQ nicht feiern aber ich finde dieser Style ist der geilste Style von dem Skin der hier ist ich weiß nicht was es darstellen soll Ariana Grande Master Chief Lara Croft auf Full Gold Kratos mit PS5 Style Kuss geht raus an den lieben Nils der mir das freigeschaltet hat Chan Lee Cammy Aloy auch die PS5 Variante Verzerrer Schneeherz gefrochenes Fischstäbchen eiskalter Broker eisiger Drift eisige Glühweinagentin dunkler Jonacy dunkler Wildcard dunkle Rote Ritterin dunkle Powercourt Wonder Woman Rebirth Raven Rebirth Harlequin der gibt es ja auch zwei Styles von Poison Ivy Harlequin Flash der Joker Superman Batman und Aquaman so viel zu den Skins Leute weiter zu den Backblings so kommen wir zu den Backblings ich weiß nicht wieso Black Panther da gerade ist eigentlich sollte da nicht Black Panther sein aber ist halt einfach so so Wappen des Champion absoluter Waste absoluter Waste komme ich gleich zu warum Traditionsbrecherin Sonnenspross Glücksklee Gummiente Hotdog zu mitnehmen Kampfkranz Fahrtranzen Scharlach sei LNCS Holo auch in der Theorie absoluter Waste außer für mich weil ich genau genau das nicht habe aber wie gesagt da komme ich gleich zu Ferrari Turbo Tasche Basislager Tasche Verligent Anwärter Angelkasten ich meine das wäre sogar das eins der Backblings was jetzt schon über einem Jahr oder so nicht mehr im Itemshop war ich weiß es nicht Tarntasche Tasche der Tapferkeit Violette Beats Wasserdichte Tasche Weiterverschenkt Zerbrochene Hoffnung Summende Tasche Sternenschub Stacheliger Tornister Stachelherz Splitterflügel Smoothie Octane RL Schädelins Rucksack schon vier Schrottbello Sängen Sängen der Schädel Oh Gott Signalstörer Nunchaku Tasche Messer im Rucksack Lockblock Logo Agogo Kurios vom Alchemisten Kuchen Kickflip 2020 alle Dinger Kobra Kreisrund Kriegsrad Kristallgeist Krötenschild Kampfkranz Kampf Keks Sorry Identitätsdisk Holo Rucksack Und das ist das warum ich meine es ist ein absoluter Waste denn wenn ihr FNCS geguckt habt dann könnt ihr auch einfach mit dem Holo Rucksack euch dieses FNCS Wappen machen in der Theorie natürlich ihr braucht natürlich auch diesen Backlink dafür der ist glaube ich sogar teurer wie das FNCS Wappen also Handtasche Grinsender Ghul Glubbittkart Gitarre Farbenbomber Board Furschenwechst Furschenflügel Alter Dinger Geburtschenrückenschild Gegen Gift Geschenkpapierumhang Geschenkschild Falsch abgewogen Extra rund Emoticape Einschlagung des Grün Elfschild Dynamitherz Abrechner Bannerschild Bannerumhang Blubberblaster Blue Glow Injektor Brillanzpack Zwillingskarmas Zündung Xenomorphschwanz Wollknäuel Wirkstofftanks Winterfreude Verderbter Visierblick Verderbtes Langbein Verfluchter Adlerschild Vorahnung Weyland Yutani Katzenträger Wo ist meine Katze? Komm raus Komm Ja fein Fein Wildherzschild Verderbte Klingenflügel Unicorn Flakes Umhang des Zirkels Ultraviolette Flügel Trophäennetz Trauerwinde Sprühbündel Sternglanz Stöckchen Mit allen Varianten Natürlich Strandräuber Tieftauchertank Tintenfisch Sportboard Alle Varianten Alle Varianten Auch die FNCS Varianten Und diese komische Varianten Und diese komische Varianten Hier aus dem komischen Eilenmodus Spielstrategie Snake Eyes Katana Schwarzes Herzchen Schnitter Schnitteres Rückenschild Schneide des Lights Saure Drops Scharlachklingen Schattenschwingen Schlawine Auch mit allen Styles Schlüpf-Tasche Schneekristall Rücken Färtenlaser Roter Lumikern Reichhaltiges Frühstück Quadroller Püppchen Pack der Geister Nana Umhang Nanameter Neo-Extase Alter Manche Namen Bringen meine Zunge Zum Stillstehen Neonschwing Nummer 1 In allen Farben Oh Oh What Oh What Okay Also die Leute Die ist neu Die habe ich selber noch nicht gesehen Alles klar Einfach ein Violett Gold Nice Oben Sitzstange Muskelkartei Janky Mortis Rucksack Modeunfall Janky Minimond Mini Agitator Meisterportal Kurswerkzeug Krass friziert Kuschelknochen Kayo Oder Kylo Oder auch Kylo In allen Varianten Letzte Kugel Mechafusions Schnittstelle Knochenflügel Klingentornister Klingentasche Kleiner Gnash Kitsum Auch in allen 3 Katana Und Kunai Da ist das Kunai Herenfrost Alle Varianten Hoher Norden Illusionsruhen Indigo Schwingen IO Orchestrierer Jones Einsack Rucksack Harte Kante In Full Gold Go Tasche Ghetto Blaster Geisterportal Galaktische Tasche Flicken Rucksack Feuerodem Rucksack Figurenpackung Fischstäbchen Janky Flammensiegel Flammenszähne Flederrucksack Festtagsfatz Fallenpack Erhebung Eckstern Dynamo Gravitationsgerät Doppelagentstreifen Butterroboter Joppy Diamant Raster Dino Deck Doppelagentkoffer Doppelagent Mordereinheit Hilfe Boomtäschchen Bobo Bananenkoffer Bananenbeutel Arachnidentasche Alter Junge Alltags Sleek Pack Unendliche Blüte Vergeltung Wüstenrucksack 8-Ball Janky Abenteuer Kit Tatsächlich habe ich den hier voll Gold Agent Jones Sternenwoge In Weiß habe ich die auch Squee Seelenstränge Schild der mächtigen Psycho Psycho Zeitronische Schleifen Protokoll Pack Habe ich das dritte noch nicht Muss ich noch holen wieder Hot Wings Jagdtrophäe Chimeras Plasma Pack Meuterei Midas Wappen Planpaket Hohes Kaliber Goldmessertasche Goldmarke Galaxienkern Fusionskern Ewiger Schild Sif Trooper Blastergewehr Atmosphäre Datenladepack Drachenwappen Endlose Schriftrolle Erlö-Erlö-Erlöschendes Licht Alter Kailos Umhang Die Sif Die Erste Ordnung Das Kind Das ist Grogu Fortnite Grogu Zwicky Schatten Sakria schwingen Widows Zeichen Wolverines Trophäe Blackout Rucksack Krasser Rucksack Perfekte Flügel Schattenvogel schwingen Waage der Gerechtigkeit Venom Tentakel Tors Umhang Tentakeltasche Starlords Ausrüstung Shura Yuki Proto-Adamantium Schild Radarsinn Rocket Schild des großen Beschützers Schild des Imitators Schwerte des Daywalker Mystiques Schädel Lokis Umhang Loki Kree Rückenschild Königs Umhang Ironmans Rückenpanzer Infinity Handschuh Doom Cage Doom Scooter Gamorras Umhang Groots Setzling Heroldstern Höllenketten Domino Pack Deadpools Katanas Carnage Tentakel Cables Umhang Antonio Vulkanischer Schlachtenschleier Vulkanischer Valkyren Schwingen Vulkanischer Wappenumhang Zündelkugel Flammende Zwillingskarmas Flammenfedern Reifenbrand Reifenbrand Ninjaklingen Tacotasche Strahlende Trophäe Real Power Paket Piggy Smaltz Auch ein super geiler Bergblinger ohne Witz Kumpelrucksack Kugel der Macht Kingbling Auro Fullgold Ich weiß nicht wieso da steht Ich hätte die Mission nicht gemacht Ich habe die Mission gemacht Kaktus Jack Was ist doch Kaktus Jack Turbobalp Survival Ausrüstung Super Arcade Polar Rückenlicht Mimir Lohe Behälter Kampflegende Burggipfel Frostfuchs Frostflügel Eiskizun Wilder Würfel Dunkler Schild Dunkle 6 Seiten Witz komm raus Superman's Cape Speed Force Rückenblüte Was ich auch nicht realisiert habe Ist dass das Ding einfach 2 Styles hat Das habe ich super lange nicht gecheckt Majestätische Muschel Kampf Erprobter Umhang Harley Quinns Rache Dimensionstor Dianas Umhang Daily Planet Gut Weiter zu den Spitzhacken Einfach nicht lange schnacken Einfach weitermachen Standard Spitzhacke Zwielichtmesser Wappenhacke Windertag Elite Trickachst Tech Hacke Regenbogenmeißel Schädelschläger Scharlachsei Schlichter Schläger Schnellschlag Sternenwucht Nostalgiehacke Nejari Kriegshaber Kufenkeule Betraulicher Niederreißer Holzkumpel Golfschläger Eisbrecher Erntende Untertasse Geburtstagshappen Gladius des Schalius Glücklich Goldener Football Leid und Leid Äh Eid und Leid Nicht Leid und Leid Dorn Bananeachs Zenturius Spalter Zepter Wogendorn Tyrannosäge Vamp-Axt Verlässliche Klinge Vision Hacke Weltallschlange Windradschläger TNT Hacke Tauchermesser Synapsenweide Sturmkönigfaust Straßenklinge Sternschnuppenstab Straßenbremse Spektralhacke Spezialsteinhacke Was? Spezialsteinhacke, Digga Oh mein Gott Spezialistenhacke Spinnenspalter Stella Pennschwert Sternenstab Smash or Lantern Shadowstahl Shadowklingen Schrecken Schraubenschlüssel Schnitter Scharlachsichel Schlackenhacke Schlangenbiss Schlossknacker Schnabelschläger Schneekumpel Ruinsense Reißzahnsäge Rebellionsspalter Rebellenroller Reißzimailma Q-Wertz-Axt Pop-Axt Piledriver Pfefferminzvermöbler Nullklauen Modemesser Medi-Axt Korspflegel Kosmoshacker Kratzklingen Lebkuchenbeile Lebkuchenkracher Lockschnapper Klauen Katanas Josie Identitätsdisk Hühnerkeule Hellman Hellmaxt Nicht Hellman Goldeisen Goldenes Zepter Goldkönig Grätenhacke Grillarsenal Hammer und Beil Giftschneide Gestreifte Schlitzer Geburtstagshammer Funkelsense Frostschneide Frostkugeln Dunkle Sägen Eisblock Episches Schwert der Macht Erntehacker Fliegel der Sieger Fluthacke Dunkle Tage Bunkerschmetterer Brecheisen Bergbezwinger Atemräuberklingen Annulierer Vox Zwischen Zischen der Stab Syx Kettensäge Sechs-Karat-Killer Angel-Exte Animations-Axt Torens-Lichtklinge Straßenglanz Sternstaubhacken Spire-Flammen Solarschlitzer Snake-Eis-Katanas Mutagenkolben Phantasmenimpuls Rosa Flamingo Schädelsichel Schatzhüter Schmuse Schmuse-Strahl Motorkrallen Meck-Axt Marsch-Malma Boah Junge, manche Namen bringen mich um Makellos Kristallzepter der Meister Kotelettenknochen Harmonie-Exte IO-Vernichter Klampfi Knuffhornkeule Köderknurren Königsmacher Hand des Leits Hammerkopf Mordi Großer Löffel Fusionssense Flammenszene Epische Schwerter der Legenden Äonenschneide Bestienhauer Bezwinger Bundstabschläger Dämonenklinge Drachenklaue Die einzige goldene Spitzhacke Der Jut Ja Armklinge Rays Kampfstab Hack Aquarium Glibberprügel Schattenstreiker Schattensplitzer Guardians-Axt Fleischhämmer Zahnstocher Wirdausfangenzähne Vibranium Deutsche Vergoldete Wandklinge Seelenfeuerketten Silbersalverspitzhacke Stab des Doom Symbionten Schlitzer Symbionten Sense Unaufhaltbare Kraft Schwert des Nachahmers Schwert des Daywalkers Risikoklingen Psy-Deutsch Roter Damantium-Schild Mjölnir Groot Harzhacke Hemmer der Gerechtigkeit Hulk-Smasher Klingen von Bruderhand Lokis Zepter Mark 85 Energieklingen Der God-Slayer Der Devil-Schlagstöcke Carnage-Spalter Blitzhand Alpha-Stab Vulkanischer Striker Fruchtwucht Jaguar-Schlag Power-Schlitzer Wheel Zwillings-Katanas Mellow-Knüppel Der Löwe Kontroler-Stab Seven-Ring-Schläger Stemme-Ixte Leviathan-Axt Gravitationshammer Aloys Speer Gletscher-Rissklinge Gefrierstock Biberklingen Dunkler Striker Dunkler Hacke Splitter der Einsamkeit Speed Force Blitze Schlechter Scherz Rache des Jokers Punchline Ivy Hacke Gute Nacht Axtrialform Axtralform Athenas Streit-Axt Aquamens Dreizag Argus Schwert Ja soviel zu den drei Sachen Kommen wir also als nächstes Den Gleitern So Leute kommen wir zu den Gleitern Hier hätten wir erstmal X Den season windhaling Gleitern Und ja davon gibt es schon eine Menge bei mir Sturmsegel Schneefall Holographie Invasion Kopfgeldschirm One-Shot Palmenblätter Regenschirm der letzten Realität Hängegleiter Geheimsache Fundamentschirm Fortillerfeger Flutsprinkler Fluchtschirm Royal Lift Rückenwindstornado Scharlachschlag Wilder Kracher Winterflügel Der Regenschirm Raubgut Lebkuchen Glutsegel Giftelspringer Festlicher Flieger Feldflieger Wasser Wasserflieger Windschlepper Winterdorn Bananenbomber Bannergleiter Der OG Topsegel Topsegel Sunny's Gleiter Sternenschreifer Sternenschreifer Stacheljet Stacheljet Sraysegel Shadowschleicher Pankkuchen Pankkuchenflieger Pankkuchenflieger Pixelpilot Räscher Rachsucht Rissreiter Schwebeschritten Luftschluss Luftschluss Lichtrenner Libre Flammahor Flammahornexpress I.O. Zahngleiter I.O. Feldflieger Equilizer Fette Beute Fischflieger Fischflieger Herzspannweite Himmelsschlangen Himmelsschlangen Eiferboard Celestia Blauer Viper Daumfeld Daumfeld 2020 Zyx Weltraumgleiter Wahlsiegler Puderzucker Funkelschwinn Riggs Spacecruiser Rostkiste Sargsegler Skelettssiegel Turbo 3 Olli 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 Mondrakete Metallschwingen Mark 1 Meistermix Kometenkracher Knochenpatrouille Eiger Fraktale Funkelflug Jägerschnittschwinge Klingenrabe Knochenfisch Designschirm Der Knüller Der Knüller Beuteboje Arkana Animationsflieger 8-Ball Propeller Fusionsspule Heißer Schlitten Heißer Schlitten Ohm Speyerfeuer Stahlschwinge Wolkenlamerboard Alle Varianten Falke Brennende Bestie Adlerwurm The Thai Whisperjäger Razorcrest Millenniumfalke Veskarschirm Himmelsschatten Mächtiger Marbelschirm Zusammenbrauender Sturm Wurzelschwinge Widowmaker Mark 90 Flugdüsen Mjölnirs Weg Psy-Flügler Silver Surface Surfboard Symbiontensäge Wakandanischer Himmelsgleiter Marvels Macht Gotslayer Gleitbord Ghostgleiter Fünsterer Symbiont Drachenhorn Die Milano Arkan-Energiegleiter Avengers Quinjet Chitauri Streitwagen Der, der will schwingen Dayflyer Der MCG Lavaschwinge Wuscheliger Wolkenkuschler Sweepener Splitterschwingen Regenbogenwolkenkuschler Luftakrobatik Flugspannweite Chromwolkenkuschler Belvencruiser Astroworld Orkan Wächterschild UNCS Pelikan Grauhabicht Alter Falsche Catwing Seelenschwingen Kal-Elts Cape Goldene Adlerflügel Gut, als nächstes dann Die Contriels Wasserfall Warpwelle Firmamentfiche Galaktischer Fall Photon Rittersturz Spektralflammen Strömungssträhnen Dinofeder Dino-Feder Zielflug Wehende Standkarte Okay Verschütterndes Frühstück Verknallt Verderbte Würfel Schneeflocken Schneeflocken Seelensturz Spektrum Sternenspur Strandbälle Umkehrungen Schellenkoffer Rissblitze Realitätsgraf Ranken Pralinensturz Popcorn Lichtkreis Neonröhren Neonwürfel Nullpunkt Phantasma Plasmaschweif Lava Landedüsen Kobaltwolkenbrecher Knallfall Kleeblätter Impulse Entführung Fliegende Fische Flöckchen Frühstücksflug Holodaten Hyperraum Einblendungen Durcheinander DNS Disco-Freiflug Cashflow Buchstabensuche Blitzschlag Billardkugeln Beatdrop Ballistik Alles Banane Weihnachtslichter Schlürfspur Zerfetzte Spur Symbiontische Spur Strom Stormseinschlag Hartzlicht Doom von oben Bifrostlichtstrahlen Bewegungsstriche Leuchtfackeln Wähle eine Karte Gut, als letztes machen wir noch die Lackierungen Denn Ich habe keinen Bock auf Copyright Strike Deswegen zeige ich die Songs und die Tänze nicht Ja Leute, ich weiß, ich kann es in Einstellungen aufstellen, aber ich war zu faul, also bitte hört auf zu flamen Gut, dass ich würde sagen rein da Also, hätten wir hier einmal zugefroren Zuckerstange Zuckerguss Wilder Regenbogen Wellenbrecher Weißer Drache Valentinstagsgeschenk Total Tilted Springflute Spion und Banane Shadow Design Sentinel Rote Tarnung Rotes Plastik Rufzeichen Falke Rufzeichen Hornisse Rufzeichen Schädel Rufzeichen Wolf Rosen sind rot Rosa Kleckse Ritterschlag Psssssssssss Pailetten Neon Tropen Katzenkarprolien Knallrot Löwengebrüll Metallisches Blau Midas Gold Midas Schatten Poloscan Herzen und Kugeln Heiß und kalt Handlanger Grünes Plastik Graues Plastik Dickes Denim Echo Eiskalter Stahl Emote Tarnung Felines Genie Gear Chick Cameo Boogeyman Blaues Kamo Affen Weltraum Programm Zücki Wassereis Weltbeherrschung Wildherz Wraith Wut Würfelwahnsinn Y-Labs Vergoldetes Schwarz Verflucht Verderbt Unhold Unendliche Welten Tropentarnung Sternenparty Sternenspeer Strahlenschiffe Strandspur Tigerstreifen Treibholz Spektralbogen Sonnendruck Sionika Silberwolke Signaltrance Seht mich an Rossplünderer Rote Linie Rotes Siegel Schildpatt Schlangenschuppen Das sind Schlangenschuppen? Okay, nice. Schwarzer Schleim Rieselnde Schnee Rixportal Rissverwandlung Reifenprüfung Regenbogenrausch Regenbogennebel Onyx Wolke Pfandstriche Pixel Pixel Pixelator Prähistorischer Aufgeladen Prismarant Rachsüchtiger Schatten Oceanwelle Nullblüte Neujahr 2020 Neontier Maximaler Drift Lavalampe Kobaltblaue Überladung Konfetti Kritzelkumpel Kuchensicht Kuschelmeck Kuschelmeck Kuschelherzen Knochi Knallbunte Formen Kippfeldrisse Katzentatze Kabums IO Elite Design Gut eingepackt Herbstblatt Hitze Imaginierter Rand Impulsphase Industriedesign Gravitationsfusion Goldschuppen Goldene Wolken Gespenstliche Jägerin Geistertarnung Gefährliche Strömung Energieschub EQ Farbfleck Festliche Neomotive Fluch des Akolyten Gakastrophe Einfluss des Spire Edelstein Dynamisches Feuer Dreieckslodern Drachenschuppen Disco Die Lama-Legende Banner Arsenal eines Jägers Afterparty 8-Boy Sturm Magma Schlürf Glibber Schatten Winkeländerung Quadratmuster Wolkenbrecher Schädelfeuer Schuppe des Drachen Söldner Sternenglanz Wanderblau Wandelblau Wildes Muster Harz Grüne Adern Erfinderwerk Arkanstahl Vulkanische Winkeländerung Wahnsinn Tempo Schildweberin Kevin Dunkle Winkeländerung Ja, und das war mein Spind. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst doch gerne ein Like und ein Abo da, da kriegt die Glocke auf alle Nachrichten, um nichts dazu zu verpassen. Und ja, schreibt natürlich wieder rein, wenn ihr nochmal ein Spindvideo haben wollt. Und dann werde ich mal gucken, dass ich nächstes Jahr dann nochmal ein Spindvideo mache. Und dann gucke ich, dass ich jedes Jahr einfach ein Spindvideo raushaue. Das ist doch eine gute Idee. Und ja, tschau, Leute! Ciao, Dirje! Jeffen